Servus Pyrrhus, herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute gibt es für euch einen Fontänenmix von Jorge mit echt einigen Fontänen, vor allem relativ große Fontänen, muss ich sagen. Ich werde es jetzt hier nicht aufmachen, weil sonst fliegt alles in der Gegend rum. Sonst habe ich die dann alle einzeln in der Kiste und finde sie nie wieder zusammen. Aber ich werde sie euch dann auch mit Sicherheit noch im Detail vorstellen bei der Zündung außen. Wird wahrscheinlich ein etwas längeres Video, vermute ich jetzt einfach mal. Wir haben hier echt aber sehr, sehr viele verschiedene Fontänen drin. Insgesamt haben wir 10 Stück drin. Die NEM liegt bei ca. 250 Gramm. Ja, und dann hätte ich gesagt, fangen wir jetzt einfach mal an außen. Und ich stelle euch dort nochmal die Fontänen im Einzelnen vor. Ich wünsche euch viel Spaß. Jorge Fountain Pack, wir fangen an mit der Gold Strobe with Blue Pearls Fontäne. Oh, schönes Blau mit dabei. Sehr schön. Weiter geht's mit der Silver Pine with Red Pearls. Sehr, sehr schön. Als nächstes haben wir White Crackling Ball Flower with Blue Pearls. Na? Oh, gefällt mir bisher am besten. Echt schön. Als nächstes, mal schauen, meine ganzen Taschen sind echt voll mit diesen 10 Fontänen. Silver Chrysanthemum with Blue Pearls and Straw Yellow. Als nächstes White Glitter with Lime and Yellow Crackling. Also echt krass, dieses Fontänensortiment. Als nächstes haben wir White Crackling Flower with Red Pearls. Zwischendrin auch mal wieder ruhige Fontänen, echt schön. Gold Strobe with Green Pearls and Purple Pearls.
Weiter geht's mit der Gold Pine with Straw Yellow Pearls. Es nimmt einfach irgendwie gefühlt kein Ende. White Chrysanthemum with Red Pearl and Red Tyrane and Silver Snow. Ah, ich wollte schon sagen, kommt da noch was, weil das war sehr kurz. Oh, schöner Effekt. So, und die letzte, Yellow Crackling Flower with Green Pods. Ja, also mir hat es echt super, super gut gefallen, dieses Sortiment. Echt, also von mir eine Top-Empfehlung.